geldiniz. Ee, öncelikle ben biraz kendimden bahsedeyim. Ee, 11 aylık bir Big Chef maceram var. Ee, i̇smim Fuat Doğan. Ee, sene 96'dan beri sektördeyim. Ee, et, balık e, vesaire. vesaire. Bodrum Marmaris geçmişimiz var. Sonrasında e, şu an İstanbul'dayız. Çok güzel bir markada çalıştığımı düşünüyorum. Ee, i̇sterseniz biraz Big Chef'e Sie. E, da, Türkiye, Hoş so, er begrüßt uns alle, e, alle herzlich willkommen. Er ist seit 1996 in dem Sektor tätig, in verschiedensten Bereichen Fisch und Fleisch und ist seit einem Jahr e, bei Big Chefs, also in dieser uh, Truppe hier, und hat uh, mein letztes Jahr im Sommer die Filiale übernommen. Okay. E, Big Chefs. 2007 yılında Ankara'da patronumuz Sayın Gamze İngilizce'yle birlikte başlayan çok güzel bir macera aslında Bikşef. E, yaklaşık üç tane şubeyle start veriyor. Sonrasında İstanbul'a, Etiler'de ilk şube açılıyor. Ondan sonra Bikşef macerası ciddi anlamda büyük bir rüyaya dönüşüyor ve gerçekleşiyor. 2007 ist Bikşef gegründet worden. Die Gründerin war die äh, Gamse. Wir haben sie auch mal kennengelernt. Sie hatte die International Awards äh, gewonnen. Oder war das einfach gewonnen? Sie war auf den International Awards. Sie Turkey, Türkei, aber bevor sie for International Awards. Yeah. Sie hat mit drei äh, äh, Stores angefangen in Istanbul. Das war die Gründerin. Mittlerweile hat sie äh, 25 Dann gibt es noch einen anderen Teil, aber mit 25 und 50 wird eine Fondsgesellschaft. Schon. Türkei 65 85 Şube mevcut. 85 Filialen in der Türkei mittlerweile. 45 in Istanbul. 45 in Istanbul. Bunun dışında şehirlerimiz olarak İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya, Adana, Bodrum, Marmaris, Bursa, Denizli, İskenderun, Eskişehir, Kayseri, Narsin, <laughs> <laughs> Şu an iki hafta sonra da muhtemelen Çorlu, Edirne ve Ordu şubemiz açılacak. İlaveten bildiğiniz üzere Almanya'da şubemiz var. Frankfurt ve Oberhausen. Genau, <laughs> in Deutschland sind mittlerweile zwei Filialen, eine in Frankfurt, Hafta... Uh, in der Zeil und eine uh, in Oberhausen im Westfield hat vor a... zwei, drei Monaten. <laughs> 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 in Antwerpen auch eine <laughs> Timiale. Der uh, Geschäftsführer, mit dem der Arte uh, viel zu tun hat, der Altern, uh, ist momentan, lässt sich entschuldigen. Die Zin... Diese Woche zum äh, auf und die Börse gegangen. Die gehen diese Woche an die Börse und muss jetzt momentan viele Interviews geben und, äh, und bei dem im Büro ist momentan halt viel los. Ich habe jetzt einen Schäger-Check, das ist die bietnis